Gedicht von Mascha Kaleko, so um Dezember. Weißt du noch? In zarten Wattetupfen schüttete der Himmel ersten Schnee. Putte tat der Hals ein bisschen weh. Und du hattest den Dezemberschnupfen. Weißt du noch? Es war so still im Zimmer. Schularbeiten waren längst gemacht. Überm Frost lag sanft Lametta-Schimmer. Bäckers unten übten Stille Nacht. Weißt du noch? Wir sollten es noch nicht wissen. Aus dem Schubfach roch's nach Marzipan. Und wir staunten, Schurkenhaft gerissen, Als wir dann die Überraschung sahen. Deine Tilde hatte echte Haare. Ach, und Puh, mein süßer Elefant. der so lang im Kaufhausfenster stand. Mein war Puh und ich war 7 Jahre. Nächsten Tag um 4 war Schulaufführung. Und ich machte mit beim Elfentanz. Und ganz vorne saß der Onkel Franz. und der sah mich in der Goldverschönung. Mutti lachte über die Frisur. Vater brummte nur, du eitle Ratte. Doch er sagte nichts zu der Zensur. Wo ich doch eine 4 im Rechnen hatte. Abends gab's dann noch Tee mit Rum. Und das Glück, im Märchen Grimm zu lesen. Damals hieß man uns noch klein und dumm. Groß und klug ist nie so schön gewesen.